Jo, Servus, Grüezi un Hallo. Ja, da bin ich wieder. Jo, Fahndung. Bin ich erst beim Museum Cindy McAllister befreien. Schauen wir mal. Also, packen wir's. Und alle, die wo mich nicht kennen, ich bin Pferdwurzen und spiel Division 2. So. Soweit, so gut. Schauen wir mal. Ja, da ist es ja. Schauen wir mal, ob meine scheiß Webcam geht. Ja, man glaubt es kaum. Traum. So. Ja. Dann gucken wir mal. Ja gut, was haben wir noch für ein Zeug? Mit Striker. Ja, dann probieren wir's wieder mal. Agent braucht Verstärkung. Ja. Gerne doch, aber später. Weil das Ganze jetzt mit dem Striker 2.0 Set. Das sind meine Videos. Weiß nicht, ob das geht da. Keine Zeit, zu wenig Rüstung. Aber so viel ich weiß, ist die Fahndung da. Beziehungsweise das Teilchen mit Black Tusk. Und dann auf geht's, packen wir's. Schau wieder extrem dümmlich, weil ich mich konzentrieren muss. Wie? Ich weiß nicht, was Sokolova von ihr will. Aber Cindy gehört zu uns. Sie lässt sich nicht umdrehen. So, wo ist der andere gewesen? Da hinten. Da ist der Bombenleger. Oh Mann, hab ich einen Scheiß ein. Im Hilwusser holt wieder keiner, das ist eh klar. Ja, ja, ja. Schau, was da gibt. Und dann wird es erwischt. Kuckuck. Dumm, ja. Hab ich nicht. Er hat mich jetzt noch erwischt. So. Und wo ist die nächste Welle? Ey, was? Wo hinten? Noch einer irgendwo. Wo ist denn der? Da ist er. Voll schier, gar nichts gesehen. Kuckuck. So. Kann man denn die aus? Ich seh's nicht. So. Wow. Na, nicht drüber tippen. Oh, wieder. Der bombt wieder weg, ey. Sitzplatz ausbeuten. Ah. So. Was? Was dann? Also. Ui, ja. Ah. gut aus. Do is einer. Schau mal. Ein guter Platz, ja. Schön. Aber ich muss treffen, gell, weil das vielleicht, ja. Ah, genau. Wieder Heilung. Wo ist denn der? Wo ist das Hündchen? Gibt's kein Hündchen. Ja, krakeelt do umeinander. So, Munition. Nehmen wir den Seillift. Ui, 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 ui. Ja. Ist schlecht. Was haben wir jetzt da? Und da rennt er so drin. 100 Dicker. Oh, yeah. Wo ist der Hund hingerannt? Da ist er. Ja, toll. Das ist ein Dicker. Mist. Gehen wir hin? Mich dahinter wandern. Okay. Haben wir da noch welche? Na. Aha. Oh ja, da bin ich ja gar nicht. Schlechter Platz, aber na. So. Ah ja, genau so. Steht da direkt und schaut. System reaktiviert. Oleg. Medizinische Hilfe erforderlich. Aha. Scheiß Sniper. Boah, war klar. Scheiße. Ja, nochmal von vorne. So wat Blödes. Dann geht wieder ganz von vorne. Ja, war klar. So, mache mer noch mit dem Set. Zivilisten in Gefahr. Ich weiß nicht, was Sokolova von ihr will, aber Cindy gehört zu uns. Die lässt sich nicht umdrehen. Noch einer. Einer von rechts. So. Nächster Herr, selbe Dame, nochmal von vorne. Aha. Scheiß, wieder praktisch. Gut, dass ich net schneiden kann. So, Nummer 1. So weit ware mer schon. Ja, ich hab's wieder aa noch net gespielt, gell. So. Oh, das vorne der Sniperhund. Geh weg. Aha. Schau ich mal. Erwischt mich nix. Also der Bomben. Boah, Alter. Braucht's das? Nein! Das will sie net anlehnen. Was du net sagst. Oh, das war vorhin grad einer. Ein Sackdreck. Bullets. So, Scheiß, von vorn wieder. Motivation. Aha. Was war jetzt da so? Wo sind die alle? Da ist er. Wer schickt Drohnen? Da ist noch einer. Der Dicke, der kommt gar nicht, ist das unterschiedlich oder was? Ach, schau mal. Wo ist denn der jetzt hingerannt? Ich seh doch keinen. An die Säcke. Wo ist er? Na, ich glaube ja. System reaktiviert. Kommen auch immer andere Gegner, hab ich festgestellt. Ja. Kommt der Dicke. Boah, leck. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. So, mit dem haben wir schon mal einen Schritt weiter. Einer ist schon mal im Arsch. Ui. Ah. Respekt. Da sind sie ja. Er ist tot. Fokussieren! Er ist bewusstlos. Stimmt, ja. System gedrosselt. System reaktiviert. Hilft nix. Mist. Der zerschießt da einfach mein Dings. Ja, der macht mich platt. Mist. Wenn mir so e scheiß Kugel trifft. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. Schwere Verwundung entdeckt. Ja, haut um, aber. Oh, ich hab nix mehr. Haben wir da noch irgendwo das liegen? Haben wir da noch ein Medipack irgendwo liegen? Ba, ba, ba. Mist. Yo, Mastermind is online. Schaut aber schlecht aus. San die Säcke? Werden jetzt zerlegt? San die über mir? Was is dieser Scheiß? Wo wieder Deckung? Nirgends. Es geht um mich immer. Haue, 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 haue. Ein Scheißhalfter. System reaktiviert. Jetzt geht's aber, gell? So. Usha. Baby. Ja. Andere würden sagen, oh, is das langweilig. Ja, das is schon Big Show. Das is echt e Big Show zum 1000. Mal. So, da is die Tür offen. Aha. Bin ich begeistert? Oh ja. Uiuiui. Trifft er nix. Na. Mach ihn fertig, mach ihn fertig. Passt, Drohne, beiß zwick, kratz. Beiß ihn zu. Er steht da drin und wartet auf mich. Oh, leck, na, scheiße. Ah, geh weiter. Das wird aber fies, ey. Wieder von vorne. Ah, Mann, das wird nix, ey. Also da. Jetzt hab ich aber die Faxen dicke, ey. Ja, das war mal nix mit dem Build. Dann haben wir dann noch Schönes da. Ja. Probieren wir's mit der Feldwalze. Was haben wir da Werte? 48, 100, okay. Und da noch. Ah, Sechser. Ja, und da. Ich weiß nicht, was Sokolova von ihr will. Aber Cindy gehört zu uns. Die lässt sich nicht umdrehen. So, dann hätten wir Werte von 54, 32. Passt. Juhu. Agent. Hoppla. Un da nochmal. Zivilisten in Not. Kuckuck. Wo is das Viech? Schilde? Echt? Welche Seite? Meine Seite. Bleib halt da. Aha. Hat die da abgehaut oder was? Servus. Sakra. So. Jetzt aber. Und mein Dingens einsammeln. Wer is denn da draußen überhaupt? Das sind da keine Menschen. Tja. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. Was? So. System reaktiviert. Irgendwie funktioniert der Memento da net. Zumindest net mit der Bonusrüstung. Buggt jetzt wieder rum da, die Sau. Lebensfunktionen kritisch. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Aber warum geht der Memento net? Darauf ansetzen. Sie ist eine viel bessere Hackerin als ich. Normalerweise sollte er funktionieren, aber da geht gar nix. Hat er vergessen, schau. Ja, tolle Schau. Viel besser als Wachdienst. Systemfehlfunktion. System wiederhergestellt. Angriff! Luftbombe ist raus. Und abgeschissen, die Luftbomben, ja. Wir haben einen. Feindliche Drohne hat mich im Visier. Ich leg alle um. Ja. Beziehungsweise gib mir Mühe. Heftiger Beschuss. Hallo? Kommen wir da rein irgendwie? Oder ein Fehler. Edge. So, und jetzt da. Aha, seh nix. Das für ein Scheißding. System unterbrochen. System reaktiviert. Fallt da nix mehr dazu. Wie oft schon gespielt jetzt? Ah. Ich bräuchte eine Munitionskiste, bitte. Wo war denn die gestanden? Ist da irgendwo eine, oder? Da war doch irgendwo eine. Ich soll nicht so nuscheln, hab ich mir sagen lassen. Da ist eine. So, doch. So. Kann den ganzen Tag so weitergehen. Er hat mich. So, wer hat jetzt da wen? Kuckuck. Tu der rum, außer da. Ey, jetzt kommen aber die Dicken da hier. Setze Granate ein! Unglaublich. Da ist einer! Jetzt, du, jetzt auf da hinten. Systemfehlfunktion. System wieder online. Schun widder so Sniper-Scheißhaus. Kaputt da. Ach net. Na, wo kommen die? Da kommen die. Auf alle Fälle. Genau getroffen. System wiederhergestellt. System wieder online. Ja. Da war das. System reaktiviert. Aber das geht einfach net, gell? Schun widder verbuggt. Kacke. Munition. So. Kamikaze. Nu? Wo sind sie denn alle? Ah, da unten ist einer. Mal. Agent braucht Verstärkung. So, die da rauf kann man, kann ich da runtergehen. War net schun widder. System wiederhergestellt. Scheiße. Ja. So ein Mist. Ja, schauen wir mal. Sende Verstärkungsanforderung. Keinen Bock. Ja, keiner da, oder was? Keiner da. Toll. Die Stadt ist voll von denen. Keine Lust, dass ich jetzt nochmal von vorne anfange. Der will nicht. Toll. Ja, dann hilft mir nix anderes. Nochmal von vorn. Ja, den Scheiß jetzt da mal schaffen, oder? Wo ist denn der Bulldozer? Was mit dem? Geht jetzt das wieder nicht? Da ist voll. Ja. Weg. Unglaubliche Szenen. Jetzt den Kopf nicht aus. Haut's mir jetzt zum vierten Mal weg. Wie schon e scheiß Stund, den Dreck da zu machen. Wo ist er denn? Kapitän. An der 40er. Geben. Dann probieren wir's mal mit dem. Nee, nicht mit dem. Wo ist er? Bulldozer. Inventar voll, was denn schon wieder? Die ist doch schon wieder. Da Memento nicht gegangen ist, Alter. So ein Mist. Ja. Nochmal Test. Bulldozer. Kann ich verwenden, da Ihr Inventar voll ist. Ich krieg jetzt gleich einen Aussteiger. Wo ist denn da was? Da ist ja nix. Was wieder? Da ist ja nix. Aber da ist drin. Da ist was. So, jetzt aber. Vergessen löschen. Also, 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 ja. Genau. Was haben wir jetzt da so? Okay. Aha. Skorpion, ja. Gut. Was haben wir dann da noch so? Sterne, was haben wir denn da? 60. Ist viel. Ja. Und das da? War noch so ein scheiß 12 irgendwo da? Nee. Ja, blöd, oder? Der ist gut. Und nu? 54. Das reicht. Ja, noch einmal. So. Anybody hier zum Spielen? Da ist kein Mensch da. Duke kann nicht, der ist im Paradise wahrscheinlich. Zivilisten in Gefahr. Ja. Drohnen unterwegs. Das geht net. Aber Cindy gehört zu uns. Die lässt sich nicht umdrehen. Es is verbuggt, Alter. Da geht die Rüstungsregeneration net. Hast du das gesehen? Geh weiter. So, nur noch abgehauen. Mit dem Scheiß geht die Rüstungsregeneration net. Das is so ein Blödsinn. So. Umschalten. Das hab ich eingestellt. Das kann net sein. Die Rüstungsregeneration hat ja mit der Bonusrüstung nix zum tun. Ich kotz gleich. Servus. System unterbrochen. Vorsicht mit der Schussbahn! Okay, ich bin dran. Flurgerät, nichts dahinter. System reaktiviert. Systemfehlfunktion. Agent getötet. Yippie. Schaffe ich das heit noch? System wieder. Wenn das net geht, is das blöd für mich. Aber echt zum Scheißen. So ein Deppertstrom. Das is ja wieder mal sehr gut. Zivilisten in Not. Er ist tot! So, Kiste. System wieder online. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Tötet sie alle! Agent fordert Verstärkung an. System gedrosselt. Mann verloren! Mist. Wieder kein Bullet. Stummfilm. Volle Konzentration. Kummen mit Alarmstufen daher. Oh, okay, weiter. Ich glaube, ich bin zu blöd dafür. Was is denn Kacke da schaffe? Irgendwie schon 2 Stunden da drin warst. Gibt's ja net. Faszinierend. Ich hab genug Kugeln. Mal sehen, wie denen das schmeckt. Aber Cindy gehört zu uns. Die lässt sich nicht Einer von denen hat einen taktischen Schild. Feindlicher Zivilist im Visier. System wiederhergestellt. Agent getötet. Ätzend. Ich mag das zuerst net. Das is ein scheiß Level da. Kein Schild, Alter. System wieder online. Ja, vaya con Dios, genau. Die lässt sich nicht umdrehen. Und schnell. Was zum Teufel? Mann am Boden! Hier drüben! Da kommen da immer wieder andere Gegner. Du kannst net sagen, dass das und das kommt. So. Aber es geht immer schneller. So. Huhu. Wo san se alle? Da san se. Gleich geht's los! Panzerung ist im Arsch! Ziel im Visier! Kein Lebenszeichen bei Agent. Dann biegst du ab, gell? Ja, das is ein Video, wie's net geht. Ja, so ein Shit. Ich möchte es jetzt noch schaffen hier. Ganz gerne mal. Extremely scheiße. Böse Bubenbande. Das ist. Ich weiß nicht, was Sokolova von ihr will. Aber Cindy gehört zu uns. Die lässt sich nicht umdrehen. Der Captain is auch bei der bösen Bubenbande. Ja, bist du blöd. Is eh schon jeder dabei bei denen. Is awwer aa net schlecht eigentlich. Ja, jetzt geht's awwer runner, wie gesagt. System wiederhergestellt. Die Rüstung bekommt viel ab. Schießt auf alles, was sich bewegt. Feind unter uns! Mal sehen, wie denen das schmeckt. Division Agent da! Gegner haben einen. System unterbrochen. Der Agent ist wieder auf den Beinen. Systeme deaktiviert. Bin festgenagelt! Jo, Captain, ich häng do schon Stunde 26 drin. Moin, moin. Passt schon. Ich hoff, mir kemmen jetzt durch, weil jetzt hab ich kaa Lust nimmer dann. Oh, ja, klasse. Moment, einen Moment! Zum Teufel! Ballistische Schilde im Einsatz! Ach, jetzt geht's awwer. Ja, Solo is schon knackig. Entsorgt! Mein Körperschutz ist im Arsch! Brauchen neuen! mich gesichtet. Erledigt. Systemfehlfunktion. System reaktiviert. Zieh mich zurück. System unterbrochen. System wiederhergestellt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Noch einer. Los! Und noch einen. Die haben mich festgenagelt. Bekämpft am Boden. System wiederhergestellt. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Er ist bewusstlos. Umgeht sie! Ich komm zu dir! Lebensfunktionen kritisch. Agent kampfunfähig. System wieder online. Verflucht, lasst sie nicht vorbei. Ohne Scheiße, echt. Ich versuch mal kommen. Allradfilm. Ah, ich pack's nimmer ganz. Ja. Agent getötet. Scheiße. Nein! Ja, bester Mann. Auf dem Weg zu dir! Hab ihn! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Was zum Teufel? Ich brenne! Was zum... Noch einer! System reaktiviert. Bewegung. Ziel ist ungedeckt. Danke für die Rettung, Agent. Echt komisch. Meine Fresse, echt. Einsatzes zu sein. Schön, dass Sie in Sicherheit sind. Jetzt braucht Stunde 48 Minuten. Treffen Sie uns am Schloss. Meine Nerven. Naja. Besser wie nix. So, das war's dann wohl. Was hammer denn jetzt da? Gerettet. Ja, die annern san noch net verfügbar. Geisel befreit, Entdeckung verfügbar. Das heißt, wo soll ich hin? Weiße Haus oder was? Na. Nebeneinsatz. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Wo muss ich denn da hin? Hallo? Irre. Mit der muss er quatschen, okay. Für die Rettung, Agent. Ich weiß, dass Sie mich für die alberne Drohnenführerin und manchmal Jo, na, nimmer lang. Cindy halten, aber Ja, höchstens noch e halbe Stund, aber da rentiert sich nix mehr. Ich werd jetzt mei Grafik noch zammenrammen und den Stream beenden. Aber danke dir fürs Helfen, Alter. Das war fucking scheiße. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Agent braucht Verstärkung. So, jetzt noch e bissel mei Zeig zammenrammen. Und dann lassen mer's gut sein. Was hammer jetzt da Neues? Ja. Das war der Bulldozer. Ui, oh, Schlagtrauma, nur schade, das ist so. Fast voll. Ja, braucht net, hab ich. So, ich werd dann ein Video machen, alles ein wenig zusammenschneiden. Weil sonst dauert das ja ewig. Über die Fahndung hab ich natürlich schon ein wenig vorgespult gehabt. Aber das jetzt da, das alloa, also mal schauen, ob ich das alloa auch noch schon zusammenbring. Aber mit meinem Zielwasser, das ist eine Katastrophe. Ja, aber da sieht man, dass nicht immer alles so rund läuft, wie es soll. Ist vielleicht auch nicht so schlecht. Ich werd den Stream jetzt drin lassen. Und ja, ich bin auch kein Herrgott nicht. Aber mir stinkt's immer, wenn ich so scheiße schlecht bin. Also, bis die Tage. Dankeschön fürs Zuschauen. Servus, pfiat eich und einen schönen Tag noch.